Und da sind wir wieder, meine Damen und Herren. Helmut Zerlet ist bei uns und wird jetzt mit unseren Comedians zusammen ein kleines Lied improvisieren. Helmut, wir nehmen uns wieder so ein Standard, was wie My Way, würde ich sagen. Da passt immer gut was drauf. Aber wir wissen natürlich noch nicht, worum es geht. Also, worüber könnte mal ein Lied gesungen werden? Was denken Sie? Über Käse? Über Göttinger Zwergschweine. Über was? Göttinger Zwergschweine? Fußpilz, Hängebauchschwein? Da denken Sie doch mal, Hängebauchschwein finde ich schon sehr schön, Käsekuchen finde ich auch toll, aber also... Fleischwurst! Fleischwurst, Wurst, Fleischwurst. Ich entscheide mich jetzt einfach mal für den Käsekuchen, meine Damen und Herren. Ja, ja. Singt uns ein Lied über den Käsekuchen. Meine Damen und Herren, jetzt wird es sentimental. Diese drei, ich weiß es noch genau, waren ganz klein. Da fing ich sie schon an zu singen. Das war zauberhaft. Sie hatten gar nichts. Sie wuchs in einem Kinderheim auf, es war schrecklich, aber Sie sind heute wieder zusammen, ich freue mich wirklich. Es ist toll, dass Sie da sind. Wir freuen uns auch. Aus Las Vegas. The Freischnauze-Singer. Eingeölt von Ihrem gewürzigen, geflügelten Putenstippi mit Stutenpippi. Hier sind Sie. The Freischnauze-Singer. Mit der wundervolle Song. Käsekuchen. Als Kind aß ich ihn gern, so cremig fein, mein Käsekuchen. Und manchmal musste ich ihn auch unter dem Sofa suchen. Doch ach, wenn ich ihn fand, ich schmiert ihn mir ins Gesicht. Doch das sollst du nicht machen, sonst kriegst du Geh-icht. Doch das Problem ist, wenn du zu viel isst, dann wirst du fett, wie deine Mutter. Drum, wenn du backst, nimmst du bitte nicht zu viel fettige Boot. Ich bedanke mich bei Helmut Zert, bei Martin Schöneberger, Max Diermann, Elmer Brandt und Merkur Mannschiff, meine Damen und Herren. Tja, das war's nämlich schon wieder. Sie brauchen sich nicht zu bewegen. RTL verwöhnt sich jetzt mit Freitag-Nacht-News. Und wir sehen uns nächsten Freitag. Matthias Schnauze. Ihr macht's los! voll dieEC. Voll soque. you i j o Bis zum nächsten Mal.